1, 2, 3. Stell dir mal vor, du musst deine Hand in eiskaltes Wasser halten, und zwar so lange es geht. Würdest du da lieber eine gute Freundin dabei haben oder deinen Hund? Schreib's mal in die Kommentare. Ich bin Marie, Verhaltensbiologin und Hundetrainerin. Hi, ich bin Jan und ich bin Psychologe. Eine Studie hat untersucht, wie viel Schmerzen Frauen aushalten, abhängig davon, ob ein Hund dabei ist oder nicht. Das Ergebnis? Wenn der Hund dabei ist, halten die Versuchspersonen mehr Schmerzen aus, als wenn sie alleine sind. Mit Hund halten sie sogar mehr Schmerzen aus, als wenn eine Freundin dabei ist. Und besonders verrückt ist, dass der Effekt immer noch da ist, wenn auch kleiner, wenn die Versuchsperson weder den Hund noch die andere Person kennt. Mehr Details dazu findest du in der Caption. Und ich möchte auf jeden Fall das hier nie wieder machen ohne Hund.